Zwei-Faktor-Authentisierung ist bei verschiedenen Herstellern weltweit voll im Trend, weil die verstanden haben, dass Passwörter alleine nicht die Sicherheit anbieten können. Wir bei Systola unterscheiden zwischen Zwei-Faktor und zweitem Faktor, was auch Zweit-Schritt-Anmeldung manchmal bezeichnet wird. Um diesen Unterschied zu begreifen, müssen wir uns die Definition von Zwei-Faktor-Authentisierung angucken. Die Zwei-Faktor-Authentisierung besteht aus zwei Anmeldedaten, die aus drei unterschiedlichen Welten kommen. Zu einem ist das etwas, was ich weiß, oder ein Wissensfaktor, zum Beispiel ein Passwort oder ein PIN. Und dann ist das ein Besitzfaktor, etwas, was ich besitze, zum Beispiel eine Smartcard, oder im Banking wäre das eine EC-Karte. Und als dritte Möglichkeit ist das etwas, was ich bin, also meine biometrischen Daten. Dazu gehören zum Beispiel Fingerabdrücke. Aus diesen drei Welten wählt man zwei und so bekommt man Zwei-Faktor-Anmeldung. Inzwischen verwenden viele Anbieter von Zwei-Faktor-Authentisierung das Passwort als Wissensfaktor. Das funktioniert wunderbar bei Webmail-Systemen, zum Beispiel Google macht das schon seit ewigen Zeiten. Yahoo ist auch umgestiegen, also praktisch alle Webanwender bieten das an und das funktioniert in Web wunderbar, funktioniert aber nicht so gut in Windows-Umgebungen. Bei Windows ist nämlich das Problem, dass Passwort nicht nur eine weitere Form des Wissenskomponente ist, sondern ein wichtiges Bestandteil des Authentisierungsengines und spielt eine große Rolle bei der Lebensdauer der Benutzer-Session. Viel schlimmer aber ist die Tatsache, dass Passwort alleine ausreichend ist, um sich gegen einen ungeschützten Endpunkt im Windows-Netzwerk zu authentisieren. Und solche ungeschützte Endpunkte gibt es in Domain-Netzwerken sehr viele. Die Ergänzung, also nur die Erweiterung zum zweiten Faktor, trickst den Benutzer aus, der dann denkt, sein Passwort muss nicht mehr den Sicherheitsrichtlinien entsprechen und macht es kürzer und einfacher und PIN-ähnlich. Und das öffnet natürlich die Türen und Toren für verschiedene Angriffe. Die Windows-Anmeldung darf nicht auf dieser vereinfachten Zweit-Faktor-Authentisierung basieren. Beide Faktoren müssen absolut sinnlos alleine sein und nur gemeinsam dürfen die den Benutzern einen Weg ins System bereiten. Mit Systolog sind beide Authentisierungskomponenten für Windows fremd und können ohne Systolog-Server nicht verwendet werden. Und somit bereiten sie den Weg für sichere Authentisierung des Benutzers ohne Passwörter.